Sie hören Meine Freundin Lotte von Anne Stern Gelesen von Britta Steffenhagen und Heike Warmut Ein Hörbuch des Argon-Verlags Traute Schweden 1961 Der Blick über den Kalmasund auf das blaugraue Wasser ist heute verhangen Und ich sehe die gegenüberliegende Insel Öland nicht, obwohl sie ganz nah sein muss Dort hat Lotte ein kleines Ferienhaus, wo sie sonst, wenn Ernst und ich nicht da sind, den Sommer verbringt Sie erzählt begeistert vom Trollskogen, dem Zauberwald mit knorrigen, seltsam geformten Bäumen Die in der Dämmerung wie Trolle aussehen Von den endlosen Mooslandschaften und dem Heulen des Meeres Die Zeit dort nennt sie Ferien Doch für mich sieht es aus wie eine Flucht und ich weigere mich, dort hinüberzufahren Am Morgen bin ich ohne die anderen über den Deich und zum Wasser hinuntergelaufen Habe Ernst und Lotte gesagt, dass ich zum Mittagessen zurück bin Denn manchmal spricht die Stille mehr zu mir als ihre Stimmen Manchmal will ich allein sein, den Kopf frei bekommen Und die Schönheit der Küste in Kalmar Diese Mischung aus Liebreiz und Schroffheit erlaubt es mir An nichts zu denken und nur ordentlich von der salzigen Luft einzuatmen Die so anders ist als die in Berlin 40 Jahre ist Berlin her Beinahe ein halbes Jahrhundert Doch ich kann die Zeit abrufen, als eugte ich durch ein Schlüsselloch in eine längst vergangene Epoche Lotte und ich an der Staffelei Damals, in den ersten Wochen nach unserer zufälligen Begegnung, als ich ihr Modell wurde Im Winter 1924 Ich sehe es vor mir, wie wir arbeiten An unseren ersten Porträts hoch oben im Atelier in der Kunstschule am Steinplatz Ich höre unsere Stimmen wie auf einem alten Tonband Etwas leiernd, blechern, aber voller Wärme Ohne diesen Argwohn, der heute in unseren Gesprächen liegt Halt still, sitz endlich still, alter Dussel Lotte lacht Von wegen, Dussel, mein Fuß ist eingeschlafen Sitzt du mal so hier in der Eiseskälte, nackt, stundenlang Gut, ich hol dir die Wärmflasche, aber danach weiter im Text Sklaventreiberin Na hör mal, es geht hier um Kunst, ist das nichts? Du, Traute, liebes Hundekind, nur noch ein Stündchen, ich verspreche es Das wird gut, glaub mir, richtig gut Sie hatte recht Es wurde gut Und ich hätte noch lange dort auf dem Schemel gesessen für sie Eine Ewigkeit Lotte sagt, ich werde auf meine alten Tage sentimental Du bist so schrecklich empfindlich geworden, behauptete sie heute früh Weil ich zurückzuckte und meine Krallen ausfuhr, als sie den alten Kosenamen benutzte Der mir damals freundlich erschien und heute zuwider ist Hundchen, wirklich? Wer will denn so genannt werden? Nach all den Jahren? Doch sie gab vor, es nicht zu verstehen mit dieser gerunzelten Stirn über scheinbar arglosem Blick Man hat ja Angst, normal mit dir zu sprechen, sagte sie auf meine Zurückweisung hin Wenn du bei jeder Kleinigkeit gleich zu Staub zerfällst Dieser dumme Streit, ein kurzer Moment nur von Uneinigkeit Und doch ließ er mich mit eingezogenem Kopf in Lottes Haus umherwandern Noch immer sitzt er mir tief in den Knochen Hundchen Der Name Immer wieder diese alberne Name Die Sache verfolgt uns also auch hier in Schweden, seit Lotte ihn wieder ausgegraben hat wie ein fast vergessenes Kriegsball Muss sie mich unbedingt wieder so rufen? Plötzlich, nach all der Zeit? Dazu in einem Ton, der mir auf einmal so vorkommt, als rufe wirklich eine Herrin ihren Hund zur Raison Hunderte, tausende Male habe ich es als junge Frau hingenommen, gleichgültig, gerührt, spöttisch Doch heute Morgen, nach dem ersten Schreck, erschien mir das Wort wie eine Degradierung So, als wollte sie mir zeigen, wo mein Platz sei Als wüsste ich das nicht Als wüsste ich nicht, dass mein Anteil klein war, dass Lotte die Künstlerin war und ich das Modell Aber warum muss sie mir das immer wieder beweisen? Warum kann ich nicht, wie es sich eingebürgert hat, Traute sein? Von mir aus auch Gertrud, obwohl mich so wirklich keiner mehr nennt Bin ich kein Mensch, sondern ein Ding? Es stimmt schon, dass ich empfindlich bin, dass mir ihre Worte nahe gehen und nicht an mir abprallen, wie die Wellen, die hier unten gegen die Kaimauern schlagen und sich wieder zurückziehen, als sei nichts gewesen Vielleicht sehe ich die Spuren der Gischt nicht, die das Wasser am Stein hinterlässt, aber ich weiß doch, dass es den Felsen von unten aushöhlt, Millimeter für Millimeter, unbeirrt Dasselbe haben die Jahre ohne Lotte mit mir gemacht, die Jahre des Krieges, die Zeit, als sich in Tirol verkrochen, saß mit Ernst Wie zwei Hasen im Loch hockten wir da und warteten auf das Ende Wir hatten keine Zeile von Lotte, wussten nicht einmal, ob sie lebte Und dann, härter noch, die Monate nach dem Krieg